Ja, hallo, die Frau Putzenbacher, bin wieder da. Natürlich, ja, wegen der Seuche habe ich müssen einmal in Regeneration gehen, oder wie das heißt. Und jetzt wollte ich was sagen Sie? Der Herr Rudi Anschober, meine Güte, hat er sich ja für uns aufgeopfert. Ja, da müssen wir uns ja jetzt für ihn auch aufopfern. Was glaubst du denn, wir müssen mal schauen, dass er den gesetzlichen Mindestlohn für Ex-Minister kriegt. Sonst wird so um die 13.000 Euro sein. Ja, was glauben, der muss er ja auch leben, nicht? Hat er auch Leasing-Raten? Den Hund muss er futtern und alles. Also leicht ist nicht für den Herrn Rudi. Ich tue oft nachdenken, wie ihm helfen kann. Der Vati, mein Mann, hat gesagt, also das ist mein Mann, der Vati, der hat gesagt, es ist ja schon so, dass er im öffentlichen Dienst ist schon eine Zielkrankenstandaktion im Laufen, das heißt das Anschobern. Ja, also wenn du Burnout oder Herz-Kreislauf-Kollaps und solche Sachen, na, bei Schüttelfrost, da kannst du Wärmflaschen nehmen, nicht? So, das ist Anschobern. Was glaubst du, was das für ein Bild ist bei der Krankenkasse, wenn die dann dort stehen, sagen sie dann, der nächste bitte? Und er sagt, ja, einmal anschobern bitte und 3 Wochen Kuraufenthalt zur Erholung vom Anschobern. Ja, logisch, ich mein, das brauchen ja die Leute, was glaubst du denn? Was ist was noch, was? Aber ich weiß ja nicht, wo das hinführen wird. Da ist ja noch etwas, ist jetzt, da habe ich erfahren, der, der Herr Sobotka, der Parlamentspräsident, den kennen Sie ja, der liebe, sympathische. Ja, den habe ich, wissen Sie, kennen Sie ja den Herrn Sobotka? Ja, ich hab die Kleine, die Enkeltochter, nach dem Stillen hab ich sie gelockt ein bisschen. Und wissen Sie, muss ich aufverstoßen, das kleine Baby. Habe ich dann gleich geschaut und dann habe ich gesehen, ist am Tisch ein Bild vom Herrn Sobotka in der kleinen Zeitung gelegen. Also hat sie dort am Tisch gelegen, dann habe ich sie so gedreht, no, und hat sie geschwind aufgestoßen. So lieb, gell? Und der hat sich zusammengetan mit dem Herrn, na, wie heißt denn der Ärztekammerpräsident da, na, der Sekretarisch, da Herr Thomas Sekarisch, der Doktor, die haben sich zusammengetan, die werden sie wenn die Musi spielt, werden sie auftreten, als Grandenzipfelduo, die zwei, ja, die haben sich zusammen, also so liebe, sympathische Leute. Wenn sie so singen, wie sie reden, werden sie sehr viele Leute nicht haben. Ja, ja, so nicht haben ist ja ein Stichwort. Was sagen sie zur Queen? Ha? Ja, drüben, ja. Ja, ja. Jetzt ist Elisabeth allein zu Hause, werden sie wahrscheinlich einen Film machen. Jetzt ist er weg, der Prinz, der Philipp. So eine Freude habe ich gehabt. Ich habe alles gewusst über ihn. Was glaubst du, neue Post. 7 Tage die Woche, nicht, ich weiß ja alles über, der Philipp, der war ein ganz fetziger, ein Lieber, was glaubst du, das ist schon traurig, gell, dass er weg ist, ja. Das ist der Einzige, von dem kann ich Ihnen garantieren, der war so einzigartig, von dem wird's keine, sage ich Ihnen, britische Mutation geben, den kannst du nicht nachmachen, ja. Ja, wenn Sie halt sagen, ja, da werden sie wahrscheinlich ein Sitcom drehen, noch in Großbritannien drüben, also bei der Inselmutti drüben, bei der Elisabeth und wenn ich so, die liebe Familie stirbt aus, wird sie heißen, die Sitcom, da werden sie halt, der eine schon in Kanada mit seiner Frau und Scheidung und wissen Sie, das was halt bei uns auch, aber bei uns wird er nicht so hochgestapelt auf, also medial. Ja, was ist so, ich muss sagen, apropos, was sagen Sie jetzt mit dem Ganzen? Äh, Wie heißt denn das wenn jetzt immer getestet wird, nicht? Und Impfungen, wie gibt's ja einen Testmüll und einen Impfmüll? Was glaubst du, was da Verpackung ist? Wo werden sie denn das hin tun? Ja, wahrscheinlich schicken sie es nach China oder Indien, ne? Da wird's wieder eingekippt. Und wenn Sie zum Beispiel Zeit haben und Sie sind auf Kurzarbeit, dann brauchen Sie nur noch keine Orle fahren, setzen Sie ihn hin am Strand, müssen Sie halt ein bisschen Zeit haben. Dann wird es wieder angeschwemmt und dann fahren Sie nach Arnoldstein und geben es bei der Verbrennung ab dort. Das nennt man dann eben Weltwirtschaft. Ja, und was sagen Sie von die Grünen, ha? Also generell so, was mit Umwelt und allem zu tun hat. Ja, das ist schon. Ich komme aus dem Staunen nicht außer die
wie heißt denn die Cinderella, kennst du die Cinderella von die Grünen? Die so, ich sag, diese wunderschön abgehobene, ehemals Flugzettel verteilende Sigi Maurer. Ist das nicht auch so eine gewinnende Persönlichkeit? Ja, also toll. Wie das, na so sympathisch, die Sigi Maurer. Ich hab mir da aufgeschrieben, weil ich so sick, sie hat ja der Werner Kogler, sagt der immer so, einfach, ehrlich, einfach Sigi. Gut, das hat sie vom Messias von Lampichel dort gestohlen, also das ist nicht fein. Aber die nächste auch sehr gut bei den Grünen, wenn man denkt, Umwelt, nicht? Die Frau Dr. Eva Glawischnik, ja. Dorthin gewechselt, wo sie zuerst bekämpft hat, nicht? Novomatic, aber jetzt hat sich's ausgespielt. Sie spielt nichts mehr, ne? Warum nur, warum, ha? Ja, ich weiß auch nicht, gell? Es ist so vieles passiert, ich sag, wie hat der Kassen da? Am Anfang von die Grünen im Parlament, ja, der Borderte, der Kaspar Nazi-Simmer. Können Sie sich noch erinnern, ein paar von Ihnen? Nein, ich sag Ihnen. Was sagen Sie? Weil stellen Sie sich vor, das war so gelaufen wie jetzt, dann hätte der müssen Vorstandsdirektor von der Donauchemie werden. Das waren noch Grüne damals, ja. Ja, kannst du nichts machen. Die sag, die Politik von heute und sehr viele Politiker, nicht alle natürlich, verfügen über sehr viel Talent, über sehr viel, ja, weiß nicht was. Nur über ganz wenig Charakter. Und das ist schon schade. Und in diesem Sinne möchte ich sagen, ja, wenn sie sich da nicht anstrengen werden, gut, eine Partei strengt sich an, darf man nicht, das ist ein Gerücht. Und zum Abschluss, da schauen Sie vom Vati, seinem Freund, der Cousin, der hat das erfahren, ja. Also in der neuen ÖVP, dieser Türkisen, wo die drin sind, da gibt's angeblich also jemanden, die wollen jetzt ein Sticker-Album machen mit lauter Schniedelwurzbilder. Aber das ist nur ein Gerücht, ich habe auch noch gehört. Schniedelwurzbilder, können Sie sich das vorstellen? Das sind ja die Herrschaften, die mit den engen Anzügen gehen, ja. Und das wollen ein Sticker-Album machen. Da werden wir ja sehen, was dabei rauskommt. Und ich sage, der Vati, wenn er dort mitmacht, also wenn er das kauft, das Album, dann melde ich ihn sofort beim HKFC an. Also das kennen Sie ja beim Herbert Kickl Fanclub, natürlich nur auf Zeit, und dann wird schon wieder ein neuer kommen, aber damit ich das unterbrechen kann, nicht? Wo sich das hin entwickelt. Gut, ich sage jetzt, wir haben nicht so Zeit. Schön, dass Sie wieder mal da sein habt dürfen. Sie können ja schauen, dass wenn Sie sich impfen, dann machen Sie das halt nicht. Wurscht, was das Gift zu sich nehmen, nicht egal. Und die Tests, die nichts wert sind, ich meine, die können wir auch machen. Auch super. Aber machen wir halt nicht. Wenn sie oben sagen, wenn wir unten parieren. Alles Gute. Der Vati wird sich freuen, dass ich so schnell fertig bin. Was wird über ein neues Foto, Handy, Filmdings? No, nein. Das heißt Samsung Galaxy Ultra 20. Dass das gibt, kann man nicht einfach nur Telefon sagen, mit Kamera.